Also Leute, ein 90 Kilo schwerer Bullmastiff saß 573 Tage lang im Tierheim. 43 Familien haben ihn abgelehnt. Alle sagten dasselbe: zu groß, zu angsteinflößend, zu viel. Aber dann kam ein 3-jähriges Mädchen, das seit 247 Tagen kein einziges Wort gesprochen hatte, an seinen Zwinger. Und was sie dann tat, veränderte alles. Sein Name war Bruno, ein 90 Kilo schwerer Bullmastiff mit einem faltigen Gesicht so groß wie ein Kuchenblech, goldenem Fell, das aussah, als hätte man es in Honig getaucht, und Augen so tief, dass gestandene Männer wegschauen mussten. Er verbrachte 19 Monate in einem Betonzwinger im Tierheim am Stadtrand von Düsseldorf. Nicht, weil er aggressiv war, nicht, weil er krank war, sondern weil er riesig war. Und riesig macht Menschen Angst. 43 Familien gingen an seinem Zwinger vorbei. 43. Das Tierheim hat mitgezählt. Manche blieben stehen und gingen weiter. Ein Pärchen lachte und sagte: „Das ist kein Hund, das ist ein Bär." Bruno saß einfach nur da, wartend. Jeden einzelnen Tag. Die Tierheim-Mitarbeiterin sagten, er hörte auf, mit dem Schwanz zu wedeln nach Familie Nummer 20. Er stand nicht mehr auf nach Familie Nummer 30. Bei Familie 43 lag Bruno nur noch in der Ecke und starrte die Wand an. Als hätte er aufgegeben. Krass, oder? Markus und Clara suchten keinen Hund. Sie schauten sich kaum noch an. 18 Monate schlaflose Nächte machen das mit einer Ehe. Ihre Tochter Leni war 3 und hatte seit 8 Monaten keinen vollständigen Satz mehr gesprochen. Der Kinderarzt nannte es selektiven Mutismus. Clara nannte es herzzerreißend. Leni hatte einfach aufgehört zu reden. Kein Trauma, keine Erklärung. Sie wurde einfach still. Clara hatte ihren Job gekündigt. Markus arbeitete Doppelschichten. Sie gingen aneinander vorbei im Flur wie Fremde. Das Haus war still, auf die schlimmste Art. Es war Claras Schwester, die sie zum Tierheim schleppte. Ihr braucht etwas Lebendiges in diesem Haus, etwas, das atmet und nicht urteilt. Sie gingen rein und erwarteten einen Labrador, vielleicht einen Golden Retriever. Dann sahen sie Bruno. Clara erstarrte. Markus zog sie am Arm. Auf gar keinen Fall, der Hund wiegt mehr als ich. Aber Leni tat etwas, das sie seit Monaten nicht getan hatte. Sie ging direkt zu seinem Zwinger, drückte ihre winzige Hand gegen die Metallstäbe und flüsterte ein einziges Wort: groß. Clara brachen die Knie weg. Markus klappte der Mund auf. Die Tierheim-Mitarbeiterin hatte Tränen in den Augen. Das war das erste Wort, das Leni seit 247 Tagen gesprochen hatte. Sie unterschrieben die Papiere noch am selben Tag. Die erste Woche war absolutes Chaos. Bruno wusste nicht, wie man in einem Haus lebt. Er riss eine Lampe mit seinem Schwanz um. Er setzte sich auf den Couchtisch und trank aus der Toilette. Aber bei Leni war er anders. Er bewegte sich langsam um sie herum, bewusst. Wenn sie sich auf den Boden setzte, ließ er sich Zentimeter für Zentimeter herunter, bis sein massiger Körper flach neben ihr lag, sein faltiger Kopf sanft an ihrem Bein. Und Leni fing an zu sprechen. Nicht mit Clara, nicht mit Markus, mit Bruno. Bruno, sitz. Bruno, komm. Bruno, bleib. Kurze Wörter, einfache Befehle, aber es waren Wörter. Und jedes Mal, wenn Leni sprach, hörte Bruno zu, als würde sie die wichtigsten Befehle der Welt geben. Seine Ohren stellten sich auf, sein Schwanz klopfte auf das Parkett und er tat genau das, was sie sagte. Der Kinderarzt konnte es nicht erklären. Clara brauchte keine Erklärung. Ihre Tochter redete wieder. Das reichte. Solche Geschichten sind genau der Grund, warum wir das hier machen. Und ich sehe, ihr habt immer noch nicht abonniert. Ehrlich, das bricht mir das Herz. Klickt jetzt auf Abonnieren. Ihr wollt hören, was nach dieser Nacht passiert ist. Aber der Moment, der diese Familie für immer veränderte, passierte an einem Dienstagabend um 3:14 Uhr. Markus hörte es zuerst. Ein tiefes, dröhnendes Geräusch, das durch die Dielen vibrierte. Kein Bellen, kein Knurren. Etwas Schweres, etwas Dringendes. Er schnappte sich sein Handy und rannte den Flur entlang. Was er da fand, ließ ihn erstarren. Bruno saß im schmalen Flur vor Lenis Schlafzimmer. Alle 90 Kilo. An beide Wände gepresst. Sein massiger Körper blockierte den Gang komplett wie eine lebende Barrikade. Leni saß auf dem Boden hinter ihm. In ihrem rosa Schlafanzug, Tränen ihr übers Gesicht liefen, ihre kleinen Arme um seinen dicken Hals geschlungen. Markus' Herz hätte fast aufgehört zu schlagen. »Leni, was ist passiert?«
Sie schaute mit nassen Augen zu ihm hoch und sagte den längsten Satz, den sie seit über einem Jahr gesprochen hatte. Ich hatte einen schlimmen Traum und Bruno ist gekommen. Markus sank auf die Knie, genau dort im Flur. Seine Tochter hatte gerade 9 Wörter am Stück gesagt. Und der Grund war ein 90 Kilo schwerer Hund, der sich zwischen sie und alle Monster gestellt hatte, die in ihren Albträumen lebten. Clara erschien hinter ihm. Sie sah die Szene. Ihren Mann auf den Knien, ihre Tochter, die einen Hund hielt, den 43 Familien abgelehnt hatten, und sie brach zusammen. Von dieser Nacht an schlief Bruno im Flur vor Lenis Zimmer, jede einzelne Nacht. Nicht drinnen, nicht auf ihrem Bett, im Flur, mit dem Gesicht zur Tür, wie ein Soldat auf Posten. Lenis Wörter kamen langsam zurück und dann auf einmal. Zuerst Befehle, dann kurze Sätze, dann ganze Gespräche. Innerhalb von 4 Monaten sprach sie mit ihrer Erzieherin, mit dem Postboten, mit den Nachbarn. Und Bruno war immer an ihrer Seite. Beim Frühstück lag sein enormer Kopf auf ihrem Schoß. Im Park lief er so dicht neben ihr, dass ihre Hand ganz natürlich auf seinem Rücken lag. Wenn andere Kinder ihn mit großen Augen anstarrten, tätschelte Leni seinen faltigen Kopf und sagte: „Keine Angst, er ist nur groß, er ist nicht gruselig." Echt jetzt, Leute, ein 3-jähriges Mädchen, das einen 90 Kilo Bullmastiff verteidigt. Wenn euch das nicht alles über diese Rasse sagt, dann weiß ich auch nicht. Markus und Clara fingen auch wieder an zu reden. Nicht über Rechnungen, nicht über Termine, über Bruno und Leni. Darüber, dass ein Hund, den niemand wollte, ihre Familie wieder zusammengeklebt hatte. Manche Geschichten sind einfach zu gut, um sie für sich zu behalten. Heute ist Leni 5, Bruno ist 6. Sie liest ihm jeden Abend Gute-Nacht-Geschichten vor. Er schläft spätestens auf der 2. Seite ein. Und ja, er schnarcht so laut, dass die Fenster klappern. Aber niemand in diesem Haus würde eine einzige Sache ändern wollen. 43 Familien sagten Nein. Sie schauten Bruno an und sahen einen Hund, der zu groß, zu angsteinflößend und zu viel war. Aber ein kleines Mädchen, das 24 Tage lang nicht gesprochen hatte, schaute ihn an und sah genau das, was sie brauchte. Manchmal heilen die Kaputten sich gegenseitig. Manchmal wiegt Liebe 90 Kilo und schnarcht wie ein Güterzug. Und manchmal ist genau das, was deine Familie braucht, das, wovor alle anderen Angst hatten. Denn Bruno hat nicht nur die Stille in diesem Haus gefüllt, er hat einem kleinen Mädchen ihre Stimme zurückgegeben. Wenn das kein Wunder ist, dann weiß ich auch nicht, was eins sein soll. Habt ihr jemals erlebt, wie ein Hund das Leben eines Kindes verändert hat? Oder hat euer Hund eure Familie gerettet, als niemand sonst es konnte? Erzählt mir eure Geschichte in den Kommentaren. Wir warten auf euch.